So, da wären wir wieder. Yeah! Nächster Part. Nächste Folge. Uah, nein. Jopp, da oben. Sie sind da oben. Ich weiß nicht, wo ich bin. Doch, ich weiß schon, wo ich bin. In einer Höhle. Aber sonst weiß ich es nicht mehr genau. Du, ich nehme noch mit. Wie viel haben wir schon? Fünf viel. Yeah! Viel for the win. Gut. Ich mach TP. Dankeschön. /TP Chelsea Boys. Nein, ich kann nicht herunterfahren. Dankeschön. Yeah. Hallo? Warum? Hallo. Dankeschön. Nein, nicht HD, ist gar nicht drin. Ja, mein 1, 6, 3, so. Zack. Ja. Wo soll ich die Kiste herknallen? Wo du Lust hast. Es muss einfach ins Bild passen. So. Ja. Ah, wir haben eine Katze. Büsi! Fette Smile! Sorry du. Hoi? Gehen wir ein bisschen hocken bei dir. Schau mal. Hoi. Hey du. Du Büsili du. Ja. Okay, weiter geht's. Yeah. Häng ein bisschen Deckel anschlagen da. Decke. Also, das da oben ist mein Jägerhütli. Das sieht noch nicht so cool aus, aber ja, da kann man einfach ein bisschen runterschauen. Aber so viel kann man nicht mehr dort machen. So, da oben. Zack, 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 zack. Yeah. Hopp. Und da haben wir auch so ein kleines Jägerhütli, wie es aussieht. Aha. Kamikaze. Ich würde sagen Kamikaze. Geronimo! Au. Ja. Geronimo! Au. Muss off. Baby. Ok. Bis morgen. Wow! Bäh! Einfach ins Face am Springen. Wo bist du? Wo bist du Viech, du? Ah! What the fuck? Scheiße, jetzt bin ich wirklich verschrocken wieder. Also, mein Eisenzeug da. Ist das alles gewesen? Nein. Mein Gold, mein Kohle. Einmal, nein, wirklich. Ah, das regt an mich auf. So, da, in your face. Ich kann mein Zeug holen. Ich bin nicht wieder Level 0. Nein. Ding. Ding, ding. Wieder Level 2. Yeah. Level 2 for the win. Au. Au da. Lass mich in Ruhe. Ich brauch dich nicht. Geh weg. Tschüss. Creeper hinter dir. Da. Ha. Ich hasse, dass er nicht gesehen hat. Ich glaube, ich müsste... Ja. Ich müsste auf den Baum noch da oben mein Zeug holen. Ich sag... Komm. Ja, da oben sind meine Pfeile. Den nehmen wir doch gerade noch mit, den Baum, hä? Ich will da hoch. Ich will da hoch. Muss noch mein Zeug holen. Dim, dim. So. Na, hopp, auf mit. Yes, yes. Ha! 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 Und ich hab gedacht, ich schaff's da runter zu gumpen, aber ich bin unfähig. Nein. wirklich fies. Ah, egal. Haben wir irgendetwas vergessen da? Irgendwie da weiter oben, zufällig. Map wird gesichert. Sauber. Na, es sieht aus, als sei das alles gsi. So kann man sich verschätzen mit dem Abstand, hä? Heinmalen. Schaufeln, nein, nicht mehr, nicht mehr. Den Hoe habe ich verloren vorher, ja. Knochen habe ich. Meine Knochen. Ist das ein Insider? Knochen. Also bei mir und meinen Kollegen bei der Schule das mal. Ah! Der Simon sagt, ich soll den Zuschauern einen Gruß sagen. Das mache ich doch gern. Ein Gruß an alle vom Simon. Oder Mr. Social Official. Ich werde leider schon müssen gehen. Ja. Wo ist jetzt der Creeper an? Das ist leicht zombig. Hey. Und dann, oh! Bam! In your face, Zombie! So, was wollen wir da, hä? Zack! Ich habe ein neues Schwert, mir kann nichts passieren. Und irgendwie habe ich gerade so Hunger, aus irgendeinem Grund. Schnell, Crafting Table. Schnell, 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 schnell. Zack. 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 So. Brauchen wir da. Asse, hopp. So, nein, Creeper! Scheiß Teil. Yeah, meine Box steht noch. Einigermaßen. Wenn jetzt noch etwas kommt, dann bin ich tot. Leckt er mir. Scheiße. Die kommen auch wieder an zu düsen wie nichts. Einmal. Wow. So. Ich glaube, wir haben das Schlimmste überstanden. Ja, es wird Tag. Genial. Hey, Skelett. Was machst du? Monster jagen. Hihihi, nein, nicht eh. So. Monster Hunter vom Dienst, hä? So, wo bist du? Wo bist du? Hä? Ha! In your face! Zombie, in your face! Da, komm! Zack! Creeper! Ha, komm da an, Creeper! Ich nehm's mit dir auf! Bäh! Wir haben Sand bekommen. Dann haben wir Sandstein, yeah! Und Samen. Aus irgendeinem Grund. Okay. Ich suche mal Zuckerrohr für die Map. Okay. Mach nur. So. Killen wir dich, Zombie! Hey, hey! Dir! In your face! Dankeschön! Danke für deine IP! Für deine IP. Ja, genau. Egal. Das ist unser Haus von weitem. Mit meiner komischen Jägerhütte. Egal, egal. Wir könnten gar ein bisschen Sand farmen, wenn wir schon da sind, eigentlich. Wo hat's da? Da. Habe ich noch... Also ich habe noch Sand. Ja, habe ich noch. So. Ich will keinen Dreck setzen, ich will... Genau. Dankeschön! Stiggies! Nein, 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 nein. Wir haben Eisen, geht's noch? Für was brauchen wir denn? Ja. So. Innen. Zack, zack. Zack, zack. Also bei mir im Video sieht es gerade ein bisschen grünlich aus, keine Ahnung warum. Ich schaue mal, ob das auch so ist vom Video. Und wenn, kann ich nichts ändern, sorry. Ha. Dann, da, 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 da. Stirb, stirb. Au. Stirb. Du hast einfach nichts gespawnt. Du bist ein frecher Hagel, du, hä? Einfach nichts spawnen. Ich muss dich auch so umbringen und du kommst einfach nichts über. Also nein. So. Stirb. Wir boxen uns alle Rambo durch. Ein bisschen in den Dschungel gehen. Monster kaputt schlagen. Muhaha. Eigentlich wollte ich Sand abbauen. Eigentlich. Ja, gehen wir. Gehen wir Sand abbauen da. Da rein. So. Zack, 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 zack. Es muss ein bisschen natürlich aussehen, sonst stehe ich die Landschaft nicht mehr gern. Das wollen wir nicht. Wir wollen sie noch eine Weile da aushalten in dieser Landschaft. So. Ah, und ich